Hört uns, Götter, unser Beten und Flehen. Lasst unseren König Vater Freuden sehen. Gebt runde Wäuche seinen Frauen. Wir sind die Kinder der Nacht. Wir können uns groß und ganz klein machen. Wir können uns dick und ganz dünn machen. Mag ich ja mein Sohn, wer kann uns widerstehen? Habe ich dir nicht gesagt, ich werde dir keinen Wunsch verwehren? Gebt mir Rahm. Rahm, ihn allein. Einen Jungen, 16 Jahre, Sohn meiner ältesten Frau, meinen Augenstellerahmer. Ich wusste, dass sie miteinander reden, ich sah, dass sie den Mund lenden, ich sah, dass ihre Zähne leuchteten. Du bist müde, mein Lieber. Du hörst und siehst Dinge, die es gar nicht gibt. Es war für uns beide ein harter Tag. Nein, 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 das ist Jama, das ist der Herr des Todes. Aber ich wüsste, ihr Mächtige. Soll der mächtige Ravala irgendjemanden fürchten? Dämonen? Frau, ich bin König über alle Raksasa. Ich bin König über alle Dämonen. Und ich bin willkommen, um dich zu bitten, mit mir zu meinem Palast nach Planke zu kommen. Einer für alle, alle für einen. Wir sind wieder losmarschiert mit Schwert und Speer und jeder Waffe. Wir wollen kämpfen, bis er zögiert, der Fall im Süden dieser Laufen.